Hallo und herzlich willkommen zu Episode Nummer 26 von The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Als was hatten wir letztes Mal gespielt? Ich weiß es gar nicht mehr. War das nicht dieser ultra affige Maggie Run? Oder war das nicht sogar Blue Baby? Ja, ich glaube der letzte war Blue Baby mit dem D6. Also werde ich wahrscheinlich nicht neu starten, wenn ich Isaac kriege. Aber ich werde neu starten, wenn wir Maggie kriegen. Darauf habe ich jetzt gerade keine Lust. Nochmal random? Kain. Kain ist okay. Kain mag ich. Hallo Kain. Wir starten mit höherem Damage, höherem Speed, niedrigerer Range und höherem, mit dem Luckfoot meine ich. Hoppala. Geld. Luckfoot erlaubt es uns, oder Luckfoot erhöht unsere Gewinnchancen beim Glücksspiel. Wir können bei Fortune Teller nicht verlieren und Tabletten sind nur gut oder neutral, können nicht schlecht sein. Ansonsten keine großen Vorzüge. Bis jetzt. Abgesehen natürlich vom erhöhten Start-Damage und dem niedrigeren Leben. Oh, Tinted Rock. Ich brauche Bomben. Ja, lauft ruhig weg. Ist mir vollkommen wurscht. Ich mache euch trotzdem platt. Schmacht platt, Lan. Bombe? Na. Item Room ist... Tough Love. Ich glaube, das hatten wir während dem Let's Play noch nicht. Tough Love, Brass Knuckles. Hin und wieder schießen wir so Zähne, die auch einen sehr hohen Damage-Output haben. Ich weiß nicht, wie viel genau... Aber die haben mehr Damage als, mehr Damage als unsere normalen Tränen. Unser erster Boss ist Monstro. Hallo Monstro, was geht? Cooles Wochenende gehabt, Monstro? Hoffe ich doch. Oh. Na komm. Geht denn mit dir ab? Was bist du denn heute so sprunghaft? Ups. Ich wurde getroffen. Wie immer, komplett frische Sitzung von The Binding of Isaac, by the way. Heißt also, keine initialen Chancen auf Dealräume. Wir bekommen ein HP-Upgrade und ein halbes rotes Herz. Gefällt mir beides sehr gut. Leider keine Bomben. Der Tinted Rock wäre sehr interessant. Aufgrund des Bombenmangels kann ich auch nicht nach dem Secret Room schauen. Aber das sei mir mal vergeben, denn ich bin ja hier dann Opfer der äußeren Umstände, heißt das, glaube ich, so schön. Wir killen mal schnell die 3 Hopper und peilen mal hier unten, würde ich sagen. Goldene Truhe. Wir haben 2 Schlüssel, also, yep, Number 1, Set Onion meine ich. Maximiert unsere Tränen, glaube ich, also unsere Tiersrate. Number 1 war, glaube ich, noch irgendein anderes Item. Ich weiß aber nicht mehr welches. Ist aber auch ein Tiers-Upgrade. Ist im Endeffekt aber auch vollkommen wurscht. Jetzt seht ihr mal wieder, warum ich so gerne goldene Truhen öffne. Die brennenden Mistviecher. Oh, das war einer. Das waren 2. Das waren 3. Und der letzte? Na komm, na komm. Na komm. Ha. Und eine Trollbombe. Trollbomben sind doof. Ich könnte richtige Bomben gebrauchen. Wobei ich in diesem Lauf, da wir jetzt auch den Lucky Foot haben, vielleicht auf Luck-Up-Pillen hoffen kann. Davon brauchen wir 9 Stück, damit wir permanent Zähne feuern. Auf was anderes haben Luck-Pillen eigentlich keinerlei Einfluss. Es sei denn natürlich, man sammelt Luck Down. Weil bei Luck Down dann noch der Effekt da ist, dass wir Moms Pad finden. Nicht so supi. Aber wir haben keine große Alternative, also nehmen wir es mit. Hopp. Das einzige, was Luck sonst noch bewirkt, ist, wenn wir ein paar Luck-Down-Pillen finden, wir am Ende eines Raums eine höhere Wahrscheinlichkeit haben, anstatt regulärer Consumables, Truhen aller Art zu finden. So, was gibt's hier jetzt noch? Unspaßige Dinge. Ups. Nein, ich wurde getroffen.
So viel zum Deal für diesen Floor. Oh, das waren die und der da. Aber immerhin, wir sind wieder auf vollem Leben. Hätten wir zwar nicht gebraucht, hätte ich vernünftig gespielt, aber okay. Hallo Gemini. Dann Mom's Pad. Wir vergraulen unsere Gegner. Oh. Jetzt schiebt er hier schon wieder ein Aggro. Das war der eine. Und... Na komm. Mal schauen, vielleicht können wir ihn ja sogar Stun locken. Hoch genug müsste unsere Feuerrate dafür sein. Nein, wir drängeln ihn nur von uns weg, wie es aussieht. Autsch. Okay. Soul Heart, Spirit Heart und Stem Cells. Shot Speed Up und HP Upgrade. Caves 1. Curse of the Labyrinth. Also XL Floor. Das heißt, wir brauchen Minimum 2 Schlüssel. Oh. Ein Dime. 10 Cent. Ich liebe dieses Geräusch. Rotes Herz, kein Interesse. Das war die erste, die zweite und die dritte. Mom's Pad ist auch wieder einsatzbereit. Leider immer noch akuter Schlüsselmangel. Erster Charger. Mist, da konnte ich leider nicht entkommen. Und Möp. Mein Handy meckert. Ich muss mal kurz checken, was mein Handy da meckert. Sorry. Sekunde, das ist wichtig. So. Sorry, musste sein. Es ging ums Berufliche, Geschäftliche, Familiäre, Gedöns. So ein bisschen was von allem eigentlich. So, Gazing Globins. Ah. Aber gut, jetzt mache ich einfach das da. Gut ist. So. Mom's Pad, sehr wirkungsvoll. Rotes Herz ist leider kein Schlüssel, aber da ist ein Schlüssel. Da ist ein Boss Trap Room. Fancy. Schnappt erstmal den Schlüssel und schauen in unseren ersten Item Room. Minimash. Und ein Cent. Brauche ich wirklich das Speed Upgrade? Oder war das der... Ja doch, das war der Speed. Naja, jetzt sind wir wieder so ein kleiner Speedball. Was soll's. Dann schneiden wir doch mal in die... Ups. In die andere Richtung und checken mal, was uns im anderen Item Room erwartet. Vorausgesetzt natürlich, wir finden noch mehr Schlüssel. Hopp, hopp. Pille. Damit warte ich allerdings noch kurz. Autsch. Ungewöhnlich, die Fliegen haben mich getroffen. Pille ist Friends till the End und zweite Pille ist Full Health. Hübsch. Globins. Go Globins. Hallo, du läufst in die falsche Richtung. Trottel. Oh. Nochmal eine Full Health. Na gut, schauen wir erstmal in die Truhe rein. Vielleicht finden wir einen Schlüssel. Schlüssel? Nee, nur eine Bombe und ein bisschen Kleingeld. Okay, dann bleibt uns jetzt nur noch die Wahl, nach links zu gehen. Na komm. Und die letzte Maggot. Noch eine Truhe. Schlüssel? Nee, schon wieder nur eine Bombe und ein Penny.
Moment. Ich muss noch ein letztes Mal mein Handy prüfen. Okay, alles geklärt. Ah, unser erster Night diese Episode. Na komm. Komm. Erwischt. Penny. Demon Judgment. Interessant. Der einzige Grund, warum ich das tun kann, ist die Full Health Pille oben rechts. Okay. Arschloch. Hier komme ich nicht raus, Mist. Naja, was soll's. Und so, das waren alle. Und wieder nur ein Cent und keine Schlüssel. Ich brauche aber Schlüssel. Sauerei. Und hopp. Und hopp. Noch ein Penny. Und bitte, sagt mir nicht, ich soll irgendwelche komischen Big Bang Theory Witze oder sowas machen. Ich kann die Serie nicht ausstehen. So. Ah, noch ein rotes Herz. Schön. Nutzen wir doch mal das TNT hier. Ja, sag mal. Jetzt bin ich aber auf einmal sehr gefragt hier heute. Und sowas im Urlaub. Schöne Scheiße. Ah, Klottis. Meine Unlieblingsgegner. Na komm, Klotti. Kratz ab. Yay. Immer noch keine Schlüssel. Was soll denn der Schabernack hier? Autsch. Hallo, Schlüssel. Ah, ich muss mal mein Handy woanders hinlegen. Das ist ja furchtbar. So. Erster Boss. Gertie. Hallo, Gertie. Tinted Rock. Das ist die nicht schießende Gertie, wenn ich richtig sehe. Ja, die Variante kann nur Gegner spawnen. So. Kriegen wir das hin? Scheint so. Upsala, ich wurde getroffen. So. Mal ein paar Fliegen in die ewigen Jagdgründe geschickt. Und das war's dann auch mit Gertie. Dann müssen wir noch die Naps und die letzten 3 Fliegen killen. Das war ein bisschen verpeilt gerade. Und das war der letzte Nap. Pageant Boy. Kleingeld und eine Krone. Spirit Herz. So. Bevor ich jetzt zum zweiten Boss gehe. Ich komme an den Schlüssel leider nicht ran. Dann schauen wir doch mal hier rechts. Was gibt's denn hier? Klottis. Upsala, ich wurde getroffen. Ah, goddammit. Ach du meine Fresse, wir sind ja schon hoch auf 35 Cent. Das ging ja doch, ups, da wollte ich gar nicht hin. Das ging ja doch recht schnell. Da stopfen wir Demon Judgment einfach mal noch ein bisschen Leben in den Hals. Pille, upsala. Friends till the end. Kommando zurück. Schauen, ob ich das Herz da unten einsacken kann oder ob das irgendwo verbarrikadiert ist. Nein, es liegt einfach so rum. Gut, dann wieder hoch. Ah, so tempting. Und ein paar von den Mistviechern hier. Hey, eine Bombe. Wer braucht schon Schlüssel? Ich scheinbar nicht. Gut. Haha. Daneben. Ausweichen. Und. Na? Ich versuche nicht getroffen zu werden. Ah, ich wurde getroffen. So viel dazu. Pläne funktionieren nun mal nicht immer.
Noch mehr Globins. Bis zum letzten Moment warten und ausweichen. Bekommen wir hier jetzt einen Schlüssel? Yay, wir haben den ersten geschafft. Den zweiten, den dritten und den vierten. Immer noch keine Schlüssel. Verdammt. Nope. Was gibt's denn hier oben so? Ah, endlich. Verdammter Schlüssel. Yay. Zweiter Item Room. Oh, zweiter Item Room. Was bist du denn nun Feines für ein Item? Das hat sich durchaus gelohnt. Lard ist ein Speeddown und ein HP-Upgrade. Wir sind immer noch angenehm schnell, also nicht zu langsam wohl eher. Und haben auch noch den Vorteil, jetzt sind wir klein und fett. Cool. Sorry. Ich sollte irgendwie auch mal erwachsen werden, so ein bisschen, vielleicht. Und noch ein volles rotes Herz. Gut, dann gehen wir jetzt noch den zweiten Boss platt machen und stürzen uns dann in die Mob-Trap, in den Boss-Trap-Room, meine ich. Gehen wir mal erstmal hier rüber. Das halbe Herz, was wir haben, stecken wir Judgment mal noch in den Rachen. Ne, dann nicht. Keiner. Und mal schauen, wer unser zweiter Boss ist. Zweiter Boss, du bist... Famine. Pestilence. Das hätte mich nicht treffen dürfen. Ich bin nicht einverstanden, Videospiel. Und wenn du die ganzen Silkworms spawnst, ist das auch nicht viel besser. Mann. Upp. Das nimmt aber auch echt kein Ende. Na, endlich. So, der Kopf ist ab. Jetzt hört er zumindest auf, die ganzen Mistviecher da zu spawnen. Und wir können uns darauf konzentrieren, Pestilence zu killen. Ja. Bye bye Pestilence. Cube of Meat. Yay. Auf zu Demon Judgment. Stopfen wir ihm mal noch die restlichen 2 Herzen in den Rachen, die wir zu verschwenden haben. So. Und 1 und 2. Haha. Gut, wir bleiben aber trotzdem bei Guppys Head. Und wieder mal ein Drittel auf dem Weg, Guppy zu werden. Waren hier nicht irgendwo Stacheln? Hier waren doch auch irgendwo Stacheln, glaube ich. Hallo, Stacheln. Die Feuer im Item Room hatte ich gelöscht oder so, ne? Ja, wie immer. Ich bin viel zu gründlich. Furchtbar. Ah, aber ich weiß, wo wir uns sehr effektiv unserer Herzen entledigen können. Ab in den Self-Sacrifice Room. Beeline, Bam. Und Bam. Risky Strats. Goldene Truhe. Ah, scheiße, ich habe ja keine Schlüssel. Oh, fuck. Okay. Jetzt wird's dann doch kritisch, so ein Busy. Schauen wir mal, was uns der Boss Trap Room anzubieten hat. Ich schwöre, wenn da jetzt eine goldene Truhe drin ist, beende ich die Episode für heute. Seriously? Ein Speed-Upgrade? Nope. Nope. Nope, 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 nope. So ein Bullshit. Abmarsch. Ab nach Hause. Nach draußen. Weg. Wie auch immer.
Wäre auch zu schön gewesen, wenn der Secret Room dort gewesen wäre. Na gut, dann auf in den nächsten Floor, würde ich sagen. Schauen wir mal. Abmarsch. Und natürlich auch noch Depths. Fuck! So ein Mist. Das war meine Kamikaze fliegen, nicht ich. Wichtig. Ganz wichtig, dass ihr das erkennt. Aber gut, ich hoffe, euch hat die Episode heute trotzdem gefallen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und ich hoffe, wir sehen uns nächstes Mal. In diesem Sinne, wie immer von Barcade. Bye!